So, da sind wir wieder bei Fass mal ins Gesicht. Ja, oder so. Bei DuckTales. Ja, ich habe schon mal was Neues ausgewählt. Also, ja, dann Oder du kannst ja auch selber noch was reinfügen. Also, Willow Street. Oh, ist okay. ich habe so ein Bereit. komisches Gesicht im Bild. So. Zack. Bereit. Und let's go! Oh, dann gucken wir schon mal. Reagiert auf Pending. Ja, erst wenn alle da sind, zeigt er das an. Aber wir wissen schon mal, wir müssen Räucherstäbchen reinigen. Aus und Kerze. Zweimal Räucherstäbchen und einmal Kerze. Reagiert auf alle Robin Carey. Er carryt uns alle. Ich nehme Thermometer und mein Buch. Im Videokamera, EMF. Ich bin der Paparazzo und der Salzspender. Und eine Taschenlampe. So, wie sieht's aus? Also wir haben mehrere Räume, wir haben einen zweiten Stock Na, wir haben einen Keller. und ist das ein Keller? Ja. Ja, ist ein Keller. Bett. Was ist das für ein Haus? Ja, ganz okay ist. Ich würde es nehmen. Ah, die ist ja. Habe ich keine Taschenlampe dabei? Ne. Ich bin blind. Ja, ohne Taschenlampe ist wirklich sehr finster. Ach, das geht schon. Ich habe im LKW gewartet, bis ihr es merkt. Ich hab kaum mehr gesehen, deswegen habe ich wieder aufgehört. Hier ist warm. Gib uns ein Zeichen. Hier ist warm. Garage. Garage sieht auch nicht danach aus. Wäscheraum auch nicht. Immer in den Toiletten schauen, weil es sind sehr oft Geister. Gib uns ein Zeichen. Ne, hier ist auch nix. Wahrscheinlich ist es der Keller. Gib uns ein Zeichen. Wo bist du? Seid ihr im Keller? Ah ja, das hat sie. Ja, sind wir. Oh, hier. Ja. Hier ist es recht kühl. Moment, die will gleich mal. Werkzeugraum hier unten im Keller ist ziemlich kalt. Ist durch Salz getreten. Gib uns ein Zeichen. Ja, definitiv. Der ist durch Salz getreten. Ja, Ja, hier direkt. 5 Grad. Foto machen, Foto machen, Foto machen, Foto machen, wenn er durchs Gras läuft, Dings läuft. Aber Und zwar von möglichst nah, dann gibt's 3 Sterne. füllt der Dots. Keine Gefriertemperaturen. Aber keine Orbs bis jetzt. Schreib ins Buch. Harry, keine Ahnung wie sie hieß. Carrie irgendwas. Bester Profi-Tipp mit dem Salz ist immer UV mitnehmen, weil wenn die keine Spuren hinterlassen beim Durchtreten, ist es ein Rave. Ah, ja. Ja, das Buch habe ich schon unten. Das Buch ist schon unten. Okay.
Hat jemand schon Dots mitgenommen? Und eine Box? Ah ja, hab ich schon. Box Dort bin hab ich gerade dabei. Okay, dann Was haben hab wir ich? noch. Also hast du die Tasche dort mitgenommen? Ah nein. Die Spirit Box. Ich hab Kerze hab ich auch schon mitgenommen, ich hab nur kein Feuer. Ich nehme Feuerzeug mit. Hätte dann nachher sowieso auch. Haben wir schon eine Videokamera unten? Ja, habe ich schon mitgebracht. Ja, Videokamera brauchen wir, glaube ich, gar nicht diesen Mal. Bist du hier? Geisterbox sofort geantwortet. Also Geisterbox ja. Schreib ins Buch. Und hat sofort ins Buch geschrieben. Ich sag, schreib ins Buch und er hat ins Buch geschrieben. Gib mir ein Zeichen. Also was haben wir jetzt? Ein Buch und... Geisterbox, oder? Box und Buch, ja. Ja, Passt. Box und Buch. EMF 3 könnte ein Poltergeist sein, so viel wie der rumschmeißt. Gib uns ein Zeichen. Auch den Poltergeist noch. Ja, aber keine Gefriertemperaturen gehabt, oder? Kerze ist aus. Kerze ist aus. Gefriertemperatur nein. Schau mir kurz wegen Orbs. Waren vorhin keine Orbs zu sehen. Okay, dann streiche ich die Orbs ebenfalls. Sitzt du schon wieder im LKW? Nö, ich hab jetzt gerade nur Alter, wir haben ja... Könnte wirklich Poltergeist sein. Poltergeist? Wirft das ja viele Sachen. Sehr, sehr viele Sachen, ja. Entweder EMF 5, Fingerabdrücke oder... Ey, der versteckt sich schon wieder im LKW. Oder Dots, das haben wir schon. Hat einer von euch UV-Lampe dabei? UV liegt unten, ich wollte jetzt nochmal Salz legen. Nö. Okay, dann gehe ich mal die UV-Lampe sammeln und guck nach Fingerabdrücken. Wenn wir Fußabdrücke kriegen, haben wir noch eine Fotokamera unten oder müsste ich noch eine holen, bevor ich Salz lege? Keine Ahnung. Ich weiß, ich habe keine mitgenommen. Paul, bring Fotokamera mit. Kamera? Foto. Ja, Foto, das war mir klar. Wir haben gar keinen Platz mehr. Ja. Du kannst den Scheiß auch in der Wohnung liegen lassen. Handabdruck. Wir haben Fingerabdrücke. Fingerabdrücke? Poltergeist erledigt. Ja. Perfekt, dann können wir eigentlich schon raus. Mit so wenig Geld, bist du dir da sicher? Ja, wir können noch die Aufgaben fertig machen. Wir können auch noch die extra Fotos sammeln. Fingerabdrücke geben Kohle, Fußabdrücke geben Kohle, der Knochen gibt Fettkohle. Ja, dann muss jemand mit der Kamera hinterher. Ich habe die UV-Lampe, da kann ich die Fingerabdrücke zeigen. UV-Fußabdrücke haben wir schon, es ist doch Salz, sonst echt. Nein, du hast nur die Interaktion mit dem Salz fotografiert, nicht die Ja, da Fußabdrücke. steht beim Ding echte UV-Fußabdrücke vom Geist. Du kannst bis zu 3 Stück fotografieren. Jedes Foto gibt 5 Öcken. So, ich nehme eine Fotokamera mit. Weil Und einer da sollte versteckt noch mit sich dem ja schon wieder Räucherstäbchen jemand im mitkommen. LKW, ne? Ja, ich komme ja schon mit. Ja, du Okay. kannst ein Räucherstäbchen mitkommen und dann, ich habe die UV-Lampe dabei und Feuerzeug dabei? wenn er stunk macht, kannst du Mit Räucherstäbchen. Räuchern, genau. Ich muss eh den Raum ausräuchern, glaube ich, in einer Quest. Also, Ja, eben, genau. Also wirklich handelt. Können wir. dann legen wir jetzt erstmal noch Salz und gucken, ob da ein paar Fotos bei rumkommen. Haben wir den Knochen hier schon irgendwo gesehen? Ne, Knochen habe ich noch nicht gefunden. Gibt's immer einen Knochen?
Gibt immer einen Knochen, ja. Ja, Dann suchen wir mal noch kurz einen Knochen. Liegt der immer auf dem Boden oder manchmal auf dem Zeugs? Immer auf dem Boden. Schlafzimmer ist Ich muss nichts. kurz mal zur Tür, ich bin gleich wieder da. Er müsste oben sein, ich sehe ihn hier unten irgendwo. Ich sehe ihn auch oben nicht. Vielleicht ist er irgendwo reingeglitscht. Egal, du hast UV? Aber ich Gut, jetzt können wir normal reden. Ja. Versteckt sich wieder im LKW bestimmt. Ist da an der Tür direkt. An Türgriff hier. Ja, erstmal F. Ja, das Foto von der Hand. Ja, hab ich. Was hat's denn gerade? Ja? Keller. wir müssen unten Fotos machen. Gib uns ein Zeichen. Müsstest du noch mit dem Räucherwerk runterkommen? Ja. Die sind in Arbeit, ich komme. Aufpassen, wenn er durch Salz rennt. Oh Gott, Attack. Das hört sich nicht gut an. Was hat sie nicht? Er hat Attack gesagt. Ist durch Salz gelaufen. Nicht drauf, UV? Ja. Jo. So, dann zündet man das Räucherwerk da drinnen an. ja. Wie alt bist du? Was? Ich will kurz ein neues. Müssen wir sonst noch was machen, oder? Hier ist gerade irgendwas durch die Gegend geflogen. Ja, hat ein Buch geschmissen oder so. Ja, Oder da die gibt auch Dose Geld. hier. Geisterbuch hat 3 Sterne gegeben. Oh, hier draußen gibt es auch Fußabdrücke. Ja, Zu da spät. ist aber nichts. Ja, zu spät. Du musst bei Fußabdrücken immer super schnell sein. Hast du noch mehr Salz? Oder? Nee, Salz ist weg. Gezählt. Was hat gefehlt? Hat gezählt, habe ich gesagt. Ja, aber auch das letzte mit der Jagd. Nein, wir haben nicht gejagt. Ja, dann nimm doch mal eins mit, das falls er jagt, kannst du anzünden. Ja, deswegen bin ich ja gerade im Quack gerückt. Bin schon wieder am Zurücklaufen. Wir haben jetzt einige Fotos, was ich sag. Wollen wir jetzt noch warten, bis er jagt, oder auf was warten wir jetzt eigentlich noch? Ich weiß Theoretisch ja, das wäre die letzte Aufgabe. Alles andere haben wir. Ja, wollen wir jetzt wieder warten? Wir könnten noch mal nach einem Knochen suchen. Vielleicht ist er doch irgendwo. Ja, beziehungsweise wir fahren, weil ich glaube der Knochen, wie springt denn der Knochen? 50. Puh, Ab den Knochen. da ist... Garage, Waschküche. 10, Ganz hinten in der Ecke. 10. Er hat die Tür von meiner Nase zugeworfen. Es ist gerade auf 10 auf jeden Fall gewesen.
Hallo? Hallo? Jetzt sind wir. Wenn er handelt, sollen wir die Fresse halten, sonst findet er uns. Dankeschön. Okay. So, Tür ist wieder offen. Hand ist over, kannst rauskommen. Auch glaube ich nicht mehr gehandelt. Gott sei Dank. Wenn die Tür zuschlägt, dann handelt er, wenn die abschließt. Dann musst du nein, die Tür ist Fresse halten. abgeschlossen. Da musst du die Fresse halten und dich irgendwo verstecken, ohne eine elektronische Spur zu hinterlassen. Also, Ja, Kamera in der Garage, ganz in der Waschküche, ganz in der Ecke liegt der Knochen. Hättest du ihn noch einfach aufheben können. Musst du den nicht fotografieren? Da gibt's nochmal extra 20 Punkte für. Ja, dann Kamera los. Ja, hier, Kamera los. Die ist nämlich voll. Nein, ein Foto ist noch. Super. Wir gucken mal, wer die höchste Sanity hat, der geht rein. Ja, der bin wieder hier, was genau. Der voll auf Cover. Ja, also, oh, ja, Ich war fast die ganze Zeit bei euch. Da sagen wir, ich hab schon Pillen gefuttert. Ist schon ein Riesenunterschied. Hier die Kamera. Okay, hätte ich die Pillen nicht gefuttert? Kamera, nehmen. welche Pillen? Hier sind noch alle da. Nimm eine Kamera. Gepillt. Die am Boden. Welche von den zwei? Ist egal. Guck, ob da noch ein Foto drauf ist, also Dings drauf ist und fertig. Müsste oben links eine 1 stehen, dann oben rechts, dann ist okay. Kann ich mitkommen mit einer Taschenlampe, weil ich muss noch meine Taschenlampe werfen. Ja, Kann riskiert ich. es nicht, ohne Räucherstäbchen reinzulaufen. Übrigens hier, Oder ich komme mit. wegen Fußabdrücken an der Wand. Das eine sagt Oder- echte UV-Fußabdrücke, Ja, das von andere mir sagt, aus, der Geist ist ich- in Salz getreten. Oder ich kann mitkommen mit. Habu frisst vorher Pillen, der ist nochmal auf 10 gesprungen. Ja, warte mal. Genau, ich würde gerade sagen, nimm nur mit Pillen, Haburo. Er wird unbedingt den Hand provozieren, wenn ich ehrlich bin. Brauche ich die UV-Lampe noch oder nicht? Nö. Nee. Du hast ja die Fingerabdrücke hast du schon. Ja. Bin ich Oder wieder gleich fit. nur ne, oder. Kurz ein paar Antidepressiva reinschmeißen, dann bin ich wieder gut. Ja. Ich wundere mich, warum ich gerade nur 2 Sachen aufheben kann. Ja, ich habe noch das Handy von jemandem geklaut. So, ich ziehe jetzt hinterher. Bin ganz leise. Und dann sehe ich den ganz So, langsam. Foto gemacht, Knochen aufgehoben, wir kommen. Hi. Hi. War das jetzt gerade ihr oder war es der Geist, der als Nee, das als war drittes Dex. gerufen hat? Ich habe extra diese ich sag Reverb-Funktion grad hier. so hi, hi und dann so. Aber ich hab gerade gedacht, vielleicht das Geist auch nicht gemacht. Hat früher so viel Spaß gemacht. Ich habe hier die Reverb-Funktion drin, drücke den Knopf und dann kann ich machen. Ah, okay. Hat die Ja, ich hab Leute grad gedacht, wahnsinnig vielleicht hat der gemacht. Geist mit Dex im Duo. Kann ja auch sein. So, alle den Poltergeist angewählt? Beweise. Ich hab schon, Ja. ich hab's ja vorhin schon gemacht. Aber wenn ihr hier an die Tafel mal guckt, Ja. das eine war, der Geist ist in Salz getreten, der andere ist echte UV-Fußabdrücke. Das ist jeweils ein extra Foto pro Belohnung. Sehr gut. V, ja, das hat echte, ja, das ist das, also in Salz, warum steht da beim Salz, bei mir steht beim Salz echte UV-Fußabdrücke vom Geist. Erstmal abgebrochen. Der arme Junge. Deswegen. Da sind 10 für die Ja, bei Knochen. mir waren die Fotos, glaube ich, vertauscht. Kann das sein? 27 Öcken für die Fotos, weil wir ein 2-Sterne-Foto dabei hatten. Wahrscheinlich das vom, und den Knochen haben wir auch fotografiert. Zack. Ja, der Knochen bringt 10. Jetzt so das langsam bringt werden wir 50. richtige Ghostbuster. Ja, jetzt bist du schon Level 6. Und damit sehen wir uns beim nächsten Mal bei Fass mal ins Gesicht.